Ein anspruchsvolles Programm wurde geboten, welches Künstler der beiden Städte an diesem Abend gemeinsam gestalteten. Neben dem Wolfner Badet-Ensemble der Sängerin Judith Herrmann war auch der französische Marionettenspieler Olivier Boruchon mit von der Partie. Du warst ja ein bisschen, aber weißt du, ich hab dich besucht. Du hast dich besucht, aber ich war hier. Ja, aber ich hab dich in Bitterfeld besucht. Mensch, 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 du hast alles, alles ist schon vorbei. Alles ist vorbei. Die Krone setzte dann noch der stellvertretende Bürgermeister der Partnerstadt Wilfonteen der Abendveranstaltung auf. Er aber reichte den Partnerstädtenverein aus.